나는 동물을 사랑해. Ich liebe Tiere. 그녀는 사과들을 팔아. Sie verkaufen Äpfel. Sie verkaufen Äpfel. 그들은 사과들을 사. Sie kaufen Äpfel. Sie kaufen Äpfel. 그는 그 문을 열어. Er öffnet die Tür. Er öffnet die Tür. 우리는 음악을 사랑해. Wir lieben Musik. Wir lieben Musik. 나는 그 상자를 열어. Ich öffnen Box. Ich öffne die Box. 그녀들은 어떤 пар아. Sie verkaufen Kleider. Sie verkaufen Kleider. joach. ackela. Noel. Regen.